Danke. Wie gefällt es euch bis jetzt? Sehr gut, sehr gut, sehr gut.
Ja, ich möchte mit einer kleinen Geschichte beginnen, weil Geschichten sind ja momentan im Trend, habe ich gehört. Im Film heißt es, basierend auf einer wahren Begebenheit. Und es ist etwas, das mir persönlich einfach sehr, sehr wichtig ist, weil es hier teilweise einfach um Dinge geht, die man erlebt hat, die viele Leute erlebt haben. Ich bin mir sicher, auch einige unter euch kennen diese Situationen, der andere vielleicht nicht, aber im Großen und Ganzen ist es etwas, mit dem wir tagtäglich zu tun haben. Es hat zu tun mit Erfolgen, es hat zu tun mit Niederlagen klarerweise und es hat zu tun damit, dass man letzten Endes wieder aufsteht und das tut, was man eigentlich tun sollte. Ich beginne bei einem Punkt im Leben eines 8-jährigen Jungen, der gesagt hat, irgendwann wird er reich. War wirklich so. Viele Leute, die nicht daran geglaubt haben, weil okay, es ist halt ein kleiner Junge mit 8 Jahren, der hat irgendwie jetzt eine Ideologie, der glaubt, er wird jetzt irgendwann reich. Einige Zeit ist vergangen und der kleine Junge hat erkannt, dass nur allein reich zu sein, kapitaltechnisch natürlich, nicht alles ist, sondern dass wenn man in seinem Leben etwas erreichen möchte, nicht nur Geld diesen Unterschied macht, sondern dass es viel, viel wichtigere Dinge als Geld gibt. Weil wenn man Geld hat, versteht man, dass Geld nicht alles sein kann, sondern dass man im Grunde genommen etwas hinterlässt. Und jeder Einzelne hinterlässt etwas auf dieser Welt. Jeder, der mir hier zustimmt, sagt jetzt ja. Ja! Auf jeden Fall, sehe ich ganz genauso. Also zurück zum 8-jährigen Jungen, der inzwischen ein bisschen älter ist und verstanden hat, dass Geld nicht alles ist. Wir sind jetzt im Alter 15 bis 18 Jahre, wo sich das Ganze grundlegend verändert hat. In dieser Zeit entwickelt sich dieser 8-jährige Junge extrem weiter und lernt zu schätzen, dass auch die kleinen Dinge im Leben enorm viel Bedeutung für jeden Einzelnen haben. Und dass die Leute, die die kleinen Dinge im Leben richtig machen, irgendwann die großen Dinge bekommen werden. Wer stimmt mir dazu? Gebt mir ein Ja. Ja. Absolut. Und jetzt hätte ich bitte gerne jeden Einzelnen kurz aufstehen, der an diesen 8-jährigen Jungen geglaubt hätte. Also, wer hätte an den 8-jährigen Jungen geglaubt? Niemand? Okay, wir versuchen es nochmal. Wer hätte an den 8-jährigen Jungen geglaubt, der steht jetzt auf? Okay. Also, diese wenigen Menschen, die jetzt gerade aufgestanden sind, ich weiß, ich kann es verstehen, wer glaubt schon einen 8-jährigen Jungen mit einer Mission, wären die Leute, die damals noch nicht geglaubt hätten. Andere Frage, wer glaubt heute an EXW? Der steht jetzt bitte auf! Danke sehr dafür. Also wir sehen, aus Kleinem mit wenig Vertrauen kann Großes mit extrem viel Vertrauen werden. Aus einem Sandkorn kann irgendwann ein Strand werden. Genauso wie aus einer Blume irgendwann ein Blumenbeet werden kann. Und ich finde gut, dass wir heute uns hier versammelt haben, um genau dieses Sandkorn, diese Blume oder diesen Samen zu ehren. Wir sind hier, um an den Anfang zurückzublicken, um zu sehen, wo wir vor 6 Monaten gestartet sind und wo wir heute sind und was wir erreicht haben. Und bitte Leute, jeder, der das hier großartig findet, was wir zusammen als Familie, als Community, als EXW erreicht haben, gib mir jetzt ein Ja. Ja! Yes! Ich möchte das Ganze auch nicht zu lange in die Länge ziehen. Mein Fakt ist natürlich auch, wir haben noch einige andere Speaker hier.
Ich kann nur so viel sagen und das kommt direkt aus meinem Herzen. Das kommt für jeden Einzelnen, der heute hierher gekommen ist, für jeden Einzelnen, der die Reise auf sich genommen hat, für jeden Einzelnen, der aufgestanden ist. Wir werden mit EXW Großartiges vollbringen. Wir haben bereits Meilensteine gesetzt, die andere Unternehmen in Jahrzehnten nicht geschafft haben. Wir haben Lösungen geboten für Probleme, für die niemand eine Lösung bis dato hatte und genauso wird es auch weitergehen. Genau das ist nämlich das, was wir tun. Wir